binanter wisses des Jahr macht leider kein Elsasser am Tour de France Metamol auf dem Velo. Durch Denis Schmidt ist aber alle Tag dabei. Er begleitet Journalisten von France Television mit seiner Erfahrung als ehemaliger Velofahrer und er nimmt nicht gleich die Kulissen vom Rennen mit. Es geht los. À Philippe Gaudu. Allez, Gaudu. Sagan, le 11, c'est lequel qui a gagné le Tour Alsace il y a 3 ans? Charman. Quelle équipe déjà? Charman, Bora. Hein. Durch Denis Schmidt und der Journalist Rodolphe Gaudin schaffen schon 5 Jahre zu Wander. Sie sind auf die 3 Etappen vom Tour de France miteinander und ihr Jahr fängt ein paar Stunden vor dem Ranao im Village Départ, Vedo et Saint-Dié-des-Vosges. On a morca, tu as même Rodolphe, traîne fort coché, tu as rien fort, vous me interviewé auf der Linie de départ. Das ist ein wenig so au feeling, mais qu'on adore un petit vélo, das Competition. Ich bin Rennfahrer gesehen, so 15 Jahre. Putain, t'as vu sa chute hier? Ouais, mais justement. Et il a que dalle. Ah, il est un petit peu. Ouais, mais das ist der grand patron gesehen vom Cofidis, Cédric Vasseur. Und il racontait en fait die Chute gestern vom Jean-Luc Perrichon. Non, Pierre-Luc. Pierre-Luc Perrichon. Merci Rodolphe. Tu donnes les noms des fois, parce qu'il comprend un peu des fois. Gewöhnlich läuft es aber umgekehrt. Durch Denis ist auf einem Velo aufgewachsen. Sein Papa hat schon auch an einer teilgenommen und durch Denis ist später auch ein guter Fahrer geworden. Er hat sogar von seinem Sport gelebt. Perrichon. Auf dem Tour de France rennt er vertarvet von seinem Kollegen Zerlisterer. Dann der Rodolphe müsste regelmäßig Live-Sendungen auf France 2 und France 3 einspringen. Das sind auch die Rennfahrer, die wir dann interviewé und au fur et à mesure, dann ça, je les barre, also, voilà. Und kaum sind Sportler abgefahren, springen der Denis und der Rodolphe Soto Richtung Sokuma. Wir müssen so schnell wie möglich auf Kolmer. Der But ist, dass wir so schnell wie möglich auf die Linie d'arrivée kommen, für den Rodolphe helfen, für die Etappe sehen und schauen, wer aus vorne ist, dass wir können so am besten coller le mieux à la réalité für die Interview. Ja. Das ist im Denis seine erste Rolle. Dann offiziell ist er als Chauffeur von France Television eingestellt. Er macht schon aus seinem 18. Tour de France mit. C'est un petit hasard, denn vor jetzt 20 Jahren fast habe ich einen Kollegen, ein alter Rennfahrer, getroffen auf dem Tour de France in Alpe d'Huez und c'était par gefallen, der France Television. Dann habe ich ein CV geschickt, so im November und im Mai haben sie mich kontaktiert und alle Jahre man kommt man wieder mit Freude. À tout à l'heure, Lucio. Oui, Rémi. Dank dieser Arbeit darf er immer noch in der Welt vom Velo leben. Und mit den Jahren kennt er alle, die Mannschaft, die Fahrer und Trainer. L'italien, là, comment il s'appelle votre italien Bonifacio, il va vite au sprint. Si. Es ist ein familiär vom ersten Tag bis am letzten Tag. Am Anfang geht es, aber am Ende ist man ein bisschen so müde. Dann ist der Stress vom Morgen bis am Abend, dann ich renne rechts, links, vorne, hinten. Habe ich 46 Coup de fil. Er schnappt also hier und dort Neuigkeiten, die dem Journalist helfen können. Ouais. Plutôt Sagan. Je verrais plutôt Sagan. Sur son contrat, c'est marqué chauffeur, mais il fait bien plus que ça. C'est vraiment pas juste m'emmener d'un point A à un point B. Il est un peu partout et c'est là où il est le meilleur. Il était cycliste, lui, ça compte? Bien sûr, parce que sur les différents profils, je lui demande un peu son avis, savoir qui il voit, on confronte un peu nos idées, et là, je dois l'avouer, assez souvent raison. Warum nicht noch 2, 3, 4, 5 Tour de France? Sowieso, jetzt habe ich 68, bin ich 58 Jahre, 58 Jahre alt. Et la barre ist 85. Au-delà an 85 kann man nicht im Tour de France machen. Dann habe ich noch 7 Jahre. Warum nicht? Warum nicht? It's your life, don't you let 'em tell you